Sich verlieben Ich verliebe mich, du verliebst dich, SIS verliebt sich, wir verlieben uns, ihr verliebt euch, sie verlieben sich. Fall, Akkusativ als Reflexivpronomen Ich habe mich in dich verliebt. Substantiv, das Verlieben Imperativ, verliebe dich nicht zu schnell Grammatik Eins, sich verlieben Zwei, sich in jemanden oder etwas verlieben Sie hat sich auf ihrer Reise verliebt. Wie konntest du dich nur in ihn verlieben? Ich habe mich in den Film verliebt und sehe ihn fast jeden Tag.